Ja, dei Mission is jetzt nit mehr so. Hey, geht's dir gut? Do gibt's Alternativlösung. Bin unterwegs. Lot mi durch. Moment, do rundum. Un do vorne die Munition vergessen. Überlebenswichtig. Un den Hamperer klang ich nit go. Schau ich do in die. Aha, do schau her. Do krieg ich noch was. Münze? Nein. Ja, Lukas, Game over. Ja gut, nix do. Un den nemmen mer mit. Hey. Hey, bist du noch bei uns? Ja gut, dann machst du auf. Ja, du bist's. Danke. Ich dachte schon, ich wurde zurückgelassen. Ich glaube, wir kommen hier raus. Ja, geh voran. Do trifft's wenigstens mich nit. Lucas ist ein verdammter Irrer. Ich weiß nicht, was schlimmer ist, er oder diese Dinger. Ja, der Lukas muss noch mal tot sein. Wir müssen hier raus. Hier drüben. Da oben kommen wir raus. Oh, Scheiße. Das darf nicht wahr sein. Scheiße! Scheiße, Scheiße! Nimm mir das Teil ab! Nein! Ja, das war's, gell? Ich weiß nicht, wie es dir geht, Christopher, aber ich bin es echt leid, Spielchen zu spielen. Drei Männer, Lucas. Drei meiner Männer sind wegen dir tot. Das endet. Und zwar sofort. Ich glaube nicht. In einer Minute sind es vier tote Soldaten. Du wirst scheitern. Und dann wirst du sterben. Okay. Scheiße, es läuft die Zeit. Wir haben hier wohl ein Problem. Sind dran, Chris. Geh zurück zur Haupthöhle und warte auf weitere Anweisungen. Lass mich nicht hängen. Houston, wir haben ein Problem. Ah, do sin mer. Ja, in knapp 10 Minuten fliegt mer irgendwas um die Ohren. Kommt der Depp daher. Oh. Hat schon weggehaut. Geht er weg. Pfui, aus. So mehr. Der stürmische Hund. Wer? Der daher. Und die Schleicher. Nee, fix. Der speit mich voll. Pass auf, die sucht der Vierer, oder? Chris, gute Nachrichten. Die Videos der ersten Einheit zeigen Kanister mit flüssigem Stickstoff in der Nähe. Vielleicht kannst du mit Einfrieren die Bombe entschärfen. Wo sind die Kanister? Das Lager im Abbauraum des Bergwerks. Geh durch das rote Tor. Durch das rote Tor. Moment, jetzt muss ich speichern. Na, wo soll ich denn higeh? Also, mir klappt das. Geht mir aus dem Weg. Mir pressiert's e bissel. Jetzt sind wir nämlich auf der Suche nach dem flüssigen Stickstoff. Ja, wart einmal. Da war doch der Große, oder? Na, jeder. Ja, Bruder. Ab damit. Hey, fix, das Gesindel da. Is er hie? Noch nicht hie. Stickstoff, bitte melden. Jawohl. Nie wieder der. Ja, Buam, 6 Minuten haben wir noch. Der flüssige Stickstoff ist gleich da vorn. Gleich da vorn? Ja, wo ist denn vorn? Oh. Ich mein, wird nix. Das ist heiß. Scheiße. Komm nicht näher von mir. Ja, ich glaub, den muss ich mit Ramrod vollpumpen. Wo is er? Oder nur? Oh Gott, der is auch noch. Scheiße, bin gleich hie. Ja, Ladies, hab mich leider umgehaut. Pass auf, andere Taktik. Der flüssige Stickstoff ist gleich da vorn. Das ist reizend. Oh. Ja, gut gemacht. Ich kenn mich nimmer aus. Jetzt aber. Die Schnauze. Scheiße. Kann ich hier nimmer? Nein. Nehmen wir sowieso. Jawohl. Moment. Draufhalten. Das hilft schon. Normalerweise. Vielleicht aber nicht. So, schnell weg, du. Jawohl, brenn schon. Er will ja grad mal umfallen. Oder nur? Scheinbar nicht. Ja, der schluckt ganz schön, gell? Der Püchs. Der will die Deiwel. Jawohl. Vorsicht! Granate! So, wie klappt das, ha? Gibt's einen Trick dafür? Ja, jetzt, ja, Gott sei Dank. Ziel erledigt, Alter. Chris. Finde den Stickstoff. Brauchst mich nicht erinnern. Ja, der ist da drüben. Ja, Stickstoff. Da ist er. Wird das wirklich funktionieren? Schnell, Chris! Wird schon schief gehen. Es hat geklappt. Werd's los, bevor es auftaut und neu startet. Mist! Alles klar, Chris? Ja, mir geht's gut. Mir geht's gut. Okay, Lucas. Nur noch du und ich. Nur noch der Lucas und ich. Chris, wir sehen einen Raum hinter der Tunnelbohrmaschine. Lucas? Vielleicht. Probier da reinzukommen und schau nach. Verstanden. Ja, da schau ich gleich noch. Aber jetzt suche ich Munition. Ja, da hat nämlich der Gegner ganz schön Munition gefressen. Ja, nix mehr da. Ich hoff, ich krieg noch was. Da haben wir noch 23 Schuss. Wie schaut denn da aus? Fünf Ramrods. Ja, da haben wir noch was. Ja, hat er nix mehr versteckt, oder wie? Pass auf, jetzt sind wir. Ah, da sind wir. Ja gut, gehen wir zurück. Jetzt kann ich nämlich meine Münzen einlösen. Normalerweise hab ich alle, oder? Drei hab ich noch. Ja, da is es verseicht. Und zurück sin mer. Und dann werd ich gleich mal jetzt mal meine Münzen einlösen. Drei Stück, passt schon. Nein, oh Gott. Und da hab ich jetzt meinen Stabilisierer. Nachladegeschwindigkeit erhöht. Na ja, ob das so schnell war, mag ich eher bezweifeln. Und dann werd ich schnell einmal noch speichern. Wie schaut's mit die Granaten aus? Nervengas. Ja, bringt das was, hä? Betäubt die Gegner. Oder schlecht. Pass auf, der Key. Den hau ich da rein. Oh, der Tunnelbohrer. Aber hallo, wie schaut's denn aus da drin? Da gibt's auf jeden Fall Munition. Was ja meistens nix Gutes heißt. Oh, en ganzen Meter. Acht Schuss, passt schon. Christopher, immer noch bei uns, wie ich sehe. Ja, bin noch da. Sehr beeindruckend, mein Freund. Sehr beeindruckend. Schauen wir mal, wie beeindruckend du wirklich bist. Ja, wer ist da? Jawohl. In die Schnauze. Nein, geh weg. Dieses Hirn. Ab damit. Oh, oh. Das ist schlecht. Okay, fix. Nein! Ich hab ihn erwischt.